Bayerischer Grundkurs, Bier mit Mineralwasser, Alter. Auf geht's, ich zeig's dir. Also natürlich moan ich jetzt net dein BMW, der wo vor der Haustür daheim steht, der wo da unten parkt, der wo ein E46 ist oder Sonstiges. Kuss geht raus auf alle Fälle an alle BMW-Fahrer, weil die nämlich, ja, mir hören gern mit von bei denen. So, Obacht geben, ich zeig's dir jetzt, Alter. Pass auf, mir brauchen kein normaler Maßkrug, mir brauchen keinen anderen Maßkrug, mir brauchen aber auch keinen Weizenstutzen. Was mir brauchen? Ein stinknormales Bierglasl. So, da nimmst du Bier nach deiner Wahl. Oh, genau, nach deiner Wahl, Alter. Geil. Und dann Mineralwasser. Ja, ich weiß schon. Du denkst jetzt, was ist denn das für ein Scheißdreck? Aber es ist tatsächlich so. Deswegen heißt es drum BMW. Bier mit Mineralwasser. Und glaub mir's, ich hab den Scheiß natürlich net gemischt. Ist ja logisch, das tut man auch net. Was ist denn das? Und wer zum Teufel ist auf diese Idee gekommen, dass man sowas macht? Ich verstehe es nicht.